Nies Randers von Otto Ernst Krachen und Heulen und berstende Nacht, Dunkel und Flammen in rasender Jagd, Ein Schrei durch die Brandung. Und brennt der Himmel, so sieht man's gut, Ein Wrack auf der Sandbank, Noch wiegt es die Flut, Gleich holt sich's der Abgrund. Nies Randers lugt und ohne Hast spricht er, Da hängt noch ein Mann im Mast, Wir müssen ihn holen. Da fasst ihn die Mutter, Du steigst mir nicht ein, Dich will ich behalten, Du bliebst mir allein, Ich will's, deine Mutter. Dein Vater ging unter und Momme, mein Sohn, Drei Jahre verschollen ist Uwe schon, Mein Uwe, mein Uwe. Nies tritt auf die Brücke, Die Mutter ihm nach, Er weist nach dem Wrack und spricht Gemach, Und seine Mutter? Nun springt er ins Boot und mit ihm noch sechs, Hohes, hartes Friesengewächs, Schon sausen die Ruder. Boot oben, Boot unten, Ein Höllentanz. Nun muss es zerschmettern, Nein, es blieb ganz. Wie lange, wie lange? Mit feurigen Geißeln peitscht das Meer Die menschenfressenden Rosse daher, Sie schnauben und schäumen. Wie hechelnde Hast sie zusammenzwingt, Eins auf den Nacken des anderen springt, Mit stampfenden Hufen. Drei Wetter zusammen, Nun brennt die Welt. Was da? Ein Boot, das Landwärts hält. Sie sind es, sie kommen. Und Auge und Ohr ins Dunkel gespannt, Still ruft er nicht einer, Er schreit's durch die Hand, Sagt Mutter, Sie ist Uwe.